Freiräume hat auch jeder gern, ganz besonders aber Kinder. Dort, wo früher aber Wiesen und Bäume waren, hat es heute Häuser. So drängt sich die Frage auf, würden den Freiräume heute eigentlich nur erhalten? Raumplanungsgesetz haben wir nicht und die Gemeinden sind in ihrer Gemeindeautonomie verantwortlich dafür, wie sie ihre Gemeinde gestalten. Sie haben aber Zonenpläne, sie haben Richtpläne und die müssen vom Land genehmigt werden. Und wir vom Amt für Bau und Infrastruktur können Beratung bieten und natürlich auch animieren, dass sie solche Freiräume sichern und erhalten. Ein Mann als Erzieher im Kindergarten oder eine Frau als Architektin auf der Baustelle. Das sind untypische Bilder, aber realistische. Verstobene Vorurteile haben heute keinen Platz mehr. Man muss die Sachen entspannt angehen, man muss sich einfach vom Gedanken leiten lassen, dass es nicht Vorurteile sein sollen, die jemanden daran hindern, einen Beruf anzunehmen, der ihm vielleicht gut fügen könnte. Aber es ist auf keinen Fall so, dass man jemanden zwingen soll oder dass man eine Quote in einem Beruf erreichen soll für Männer oder für Frauen. Es wäre natürlich komplett verfehlt. Was für Geschäftsmöglichkeiten eröffnen sich für Liechtenstein aus islamischen Finanzdienstleistungen? Vielversprechende. So sind sich Experten an der Konferenz einig. Wir haben in Liechtenstein die erste Konferenz gemacht zu Islamic Finance, also zu islamischen Finanzdienstleistungen. Das ist darum gegangen, eine breite Information aus erster Hand überzukommen von internationalen Experten. Ich denke, das hat sehr viel Potenzial. Islamische Finanzdienstleistungen sind ein Wachstumsmarkt. Der Markt ist nicht verteilt. Und da hat Liechtenstein mit seiner Expertise, vor allem auch in der Vermögensverwaltung, eine grosse Chance.